Der Heem, der Heem, ja der Heem, was ist dann der Heem? Erst wer verloren hat, kennt die seine Säge. Der Heem ist die Wurzel von der Ahne schon her, drum ist in der Pflanze auch viel war so schwer. Der Heem ist, was uns ist von Kleen an vertraut, uns Leithaus im Dorf, der Heem ist laut. Der Heem ist, wo einer der Andere kennt, die Zeit sich gut gegrüßt, nicht längst nach der Rest. Der Heem ist, wo Norberschaft groß wird geschrien, in purer und schlechter Zeit ist es nicht. Der Heem ist, wo einer in Stuhl der Ahnen biebt, im Deck vor der Wärme, im gut Ort hat es gemüt. Der Heem ist, wo man sich im Dunkeln kennt aus, der Flur, Wald und Däler, das erste und letzte Haus. Manch einer im Leben sein Heem hat verlor, hat schwer dran zu krexen, wird nicht so schwer. Der Heem ist so wichtig, vor Leib zu ziehen, kein Mensch noch so dichtig, hat besseres Gehen. Das neue Heem ist. Gehen du, Vielen Dank.